Hallo, wie geht es euch? Heute lernen wir miteinander einen neuen Wortschatz. Today we are going to learn new vocabs. Okay, Berufe. What's meaning of that? Berufe means of English jobs. Jobs. Lass uns beginnen. Der Bauer. Der Bauer. Da ist der Bauer. Die Bäuerin. Die Bäuerin. Da ist eine Bäuerin. Der Architekt. Der Architekt. Die Architektin. Der Architekt. Die Architektin. Der Schauspieler. Die Schauspielerin. Noch einmal. Der Bauer. Die Bäuerin. Der Architekt. Die Architektin. Der Schauspieler. Die Schauspielerin. Und weiter. Der Lehrer. Der Lehrer. Teacher. Die Lehrerin. Ich bin Lehrerin. Ich arbeite als Lehrerin. Der Pilot. Der Pilot. Die Pilotin. Der Arzt. Die Ärztin. Focus. A Artist. Ärztin. Der Arzt. Die Ärztin. Der Schüler. Die Schülerin. Der Sänger, die Sängerin. Noch einmal, der Pilot, die Pilotin. Der Arzt, die Ärztin. Der Schüler, die Schülerin. Der Sänger, die Sängerin. Andere Wörter. Der Metzger, Metzger, der Techniker, der Metzger, der Techniker. Momentan lösen wir miteinander wenige Übungen. Verbinde. Nummer 1. Die Lehrerin. Wo ist die Lehrerin? Da ist die Lehrerin. Nummer 2. Der Pilot. Wo ist der Pilot? Da ist der Pilot. Nummer 3. Die Sängerin. Okay, wo ist die Sängerin? Wir sehen miteinander. Aha, hier. Da ist die Sängerin. Okay, Nummer 4. Der Architekt. Wo ist der Architekt? Ingenieur. Da ist der Ingenieur. Nummer 5. Der Techniker. Wo ist der Techniker? Techniker, aha, da ist der Techniker. Nummer 6, der Bauer. Bauer. Da ist der Bauer. Nummer 7, der Metzger. Wo ist der Metzger? Aha. Da ist der Metzger. Nummer 8. Die Schauspielerin. Die Schauspielerin. Nummer 9.
Der Arzt. Der Arzt. Ah. Der Arzt. Okay. Moment. Wiederholen wir die Wörter. We are reading again vocabs. Der Bauer, die Bäuerin. Der Architekt, die Architektin. Der Schauspieler, die Schauspielerin. Der Lehrer, die Lehrerin. Der Pilot, die Pilotin. Der Arzt, die Ärztin. Der Schüler, die Schülerin. Der Sänger, die Sängerin. Der Metzger, der Techniker. Now we are finished, okay? Und wir müssen diese Wörter mit Artikel auswendig lernen. We should this vocab mit Artikel keep. Wünsche euch einen schönen Tag. Tschüss.